Nach der verheerenden Niederlage. So, wir machen uns auf zu neuen Abenteuern. So, erstmal brauchen wir unser Auto. Aus unserem Autohaus. Sexual realignment used to require expensive surgery, months of So, was haben wir denn für Aufgaben? Also bei uns noch und beim anderen Typen wieder drin. Look where you going! Wir könnten auch zum anderen umschauen. Oder ist das der schon? Also der Unbekannte da. Na, hoit, der Flughafen. Den sollen mer ja kaufen. Das könnt mer machen. Jetzt hat mer das nötige Kleingeld haben mer beieinander. Und der hat wie viel gekostet? 80.000, mein ich. So, da rumpeln mer mal uff. Und dann machen wir uns mal auf den Weg da um zu dem stillgelegten Flughafen in der Wüste. Da waren wir ja zuletzt schon mal. Aber haben den nicht kaufen können, weil er zu teuer war. Hey, dafür, dass du uns vorher beschossen hast. Und wenn ich mich recht erinnert, müssen wir dann, hab ich, glaub ich, schon mal erzählt, beim Flughafen müssen wir dann Flugunterricht nehmen. Also für Flugzeuge, glaub ich. Und auch für Hubschrauber. So, jetzt muss ich mal irgendwie da umkommen. Ja, im Moment regent's da wie die Sau. Sind wir wieder auf dem richtigen Weg? Ja, normal schon. Wir müssen natürlich nur auf der Straße bleiben. Denn wenn wir querfeldein fahren, dann fallen wir irgendwo ins Wasser rein. Und das wollen wir ja nicht. Oh, what you doing? My wheels! Ja, ich glaub, wir benötigen ein neues Fahrzeug. Weil das doch schon etwas mitgenommen ist. Oida. Ja, der Regen hat wieder aufgehört. Und jetzt, glaub ich, geht die Sonne auf. Oder geht's unter? Bin mir grad nicht so sicher. So, jetzt sind wir schon mal auf dem richtigen Weg. Da ist wieder so ein Hotelplatz mit Indianerzeltern. Ich denk, das ist bestimmt cool, in so einem Hotel zu sein, wo man in so einem Zelt schläft. Das ist auf jeden Fall mal was anderes. So, jetzt sind wir in so einem kleinen Dorf. Ach, der Eiswagen. Wollen wir mit dem Eiswagen fahren? Mister Whoopi. So, geh mal weg da. Und da unten ist schon der Flughafen, wo wir hin müssen. Das stört doch ein bissel. So. Rumpeln wir mal wieder obi. Können wir da heil obi? Wahrscheinlich nicht. Oh, doch. Hat ganz gut hingehaut. So, also da sind wir auf der Start- und Landebahn. So, jetzt ruckelt das auch schon wieder im Moment. Keine Ahnung warum. Ist natürlich nicht die schöne Art. So, das kaufen wir uns jetzt mal. So, und jetzt gehört uns der Flughafen. Wir sind 80.000 Dollar ärmer. Und wenn ich mich nicht täusch, können wir da irgendwo speichern. Ich glaub, da unten drin hat. Genau, also da können wir mal speichern. Das machen wir gleich mal. So, und jetzt können wir da oben irgendwelche Missionen machen. Wo ist eigentlich unsere Markierung? Die da mal weg. So, also da werden wir uns jetzt etwas länger aufhalten, denn einige Missionen erwarten uns da. Well, Carl, so what do you think of our new base of operations? It's missing something. Maybe a tennis court and a pool would help motivate me better. Very nice, Carl, very cute. So listen, now, you're gonna have to learn how to fly. No, I ain't. Yes, actually you are. I set out a series of tests for you. You can access them on that TV. You're gonna have to prove to me that you can fly if you're gonna continue working towards your brother's freedom. Shit, whatever, man. Very nice. Also, es wird nicht lustig. Also, das wird bestimmt wieder nervenaufreibend. So, was haben wir denn als Erstes? Learning to Fly. Das heißt, achso, der Start. Wir müssen grad abheben. Ja, ich denk mal, das kriegen wir noch auf drei irgendwie. Oh, das haben wir lieber weg jetzt. So, pass auf. Das ist Flügel, okay. Und da heben wir ab. Der Motor stottert schon. Fahrgestell weg jetzt. So, und jetzt müssen wir durch die Ringe fliegen. Das wird jetzt. Natürlich nicht so einfach. Wir haben schon gut Tempo drauf, ne? Ach, das war's schon? 88 Prozent haben wir zusammengebracht. Ja, passt. Weiter können wir nimmer. Mehr möcht ich eh nicht. So, und jetzt müssen wir's natürlich, nachdem wir's gestartet haben, müssen wir's auch wieder landen. So, Fahrgestell ausfahren. So, Gas wegnehmen. Und behutsam aufsetzen. Ja, hat wunderbar hingehaut. Jetzt fahren wir natürlich noch in die Zielzone. So, im Moment ruckelt es etwas. Ich glaube, ich werde gleich mal den Mod abschalten. So, pass auf. So, Mod erst einmal aus. Kreise über dem Flugplatz. Also das ist die nächste Mission. Welcher Kurs? Wir fahren, wir fliegen im Uhrzeiger oder gegen? Ich glaub, lieber im Uhrzeigersinn, tu ich mi leichter. Okay, Gas geben. Fahrgestell einfahren. So, und jetzt müssen wir durch die Ringe wieder. Oh wei, oh wei. Das war schon mit dem Spielzeugflugzeug, war das schon so Chaos. Ich hoff, wir sind gut versichert. So, da durch. Können wir denn etwas langsamer fliegen? Das ist mir fast etwas zu schnell. Oh, oh. Jetzt wird's schon kompliziert bei den Kurven. Also Konzentration, einen haben wir noch. Oh, das hat aber nicht gelangt. 68 %. Das heißt, wir müssen etwas schneller unterwegs sein. Wir müssen nämlich mindestens 70 % erreichen. Das heißt, ich werde mich jetzt eher aufs Fliegen konzentrieren, statt aufs Moderieren. Wobei, so schlecht waren wir beim ersten Mal gar nicht dran. So, bisher hält man es ganz gut. Und? Ja, 86 %. Flugskills verbessert. Pilotenschein erhalten. War's das schon? Kreise und lande. Ja, es war noch nicht ganz alles. So, wir fliegen wieder in den Uhrzeigersinn. Also mit dem Uhrzeigersinn. So, jetzt wird's wieder ein Tick schwerer. Jetzt müssen wir nämlich durch die Kreise fliegen. Also genau wie vorher. Aber dann hinterher auch landen. Und natürlich noch nebenbei 70 % erreichen. Ja, klappt ganz wunderbar bisher. Oh, oh. Hätte ich gemeint, wir hätten den verpasst. So, einen noch und dann landen wir. Oh, oh. Gas runnergehen. So, Sinkflug. Ja, nicht ganz. Ja, 85 %. Passt. So, und jetzt haben wir den Hubschrauber. Das wird jetzt ein Tick noch schwerer. Hubschrauberstart, das wird noch das Leichteste sein. Halte W gedrückt, um schneller zu steigen. So, mit Q und E kenne mer natürlich dran. Auf die Markierung zu fliegen. Oh wei, oh wei. Es is natürlich nimmer so leicht wie mit dem Flugzeug. 76 %, ja, passt zum Weiterkomme. Den Heli landen, das wird das Leichteste sei. So, wo is denn die Landezone? Da vorne. So, bremsen. 100 %. Das war doch ganz gut. Ziele zerstören. Das is natürlich net ganz so leicht. Unterm Fliegen noch das alles zu treffe. Wo schießt er denn? Achso, da. Zerstör die drei Trucks am Ende der Piste. Oh je. Das is, glaub ich, geht gleich schief, wenn mer so weitermachen. Ja, wie trifft er denn die? Trifft der die? Ja, Moment einmal. Mache mer mal so, vielleicht wird das besser. Ja, also landen soll mer net unbedingt. So, umschalten, neuer Versuch. Gut, ich hab's ja schon erwähnt, dass es etwas schwer is mit dem Hubschrauber. Ja, wir brauchen eigentlich grad da Dauerfeuer mache, dann treffe mer schon. Normal. Oder aa net. Es is blöd, weil ich kaa Zielding hab. Also nur in der Ego. So, wie kenne mer denn dran? Fahrende Autos zu zerstören. Ja, das wird jetzt natürlich net besonders leichter. Ich muss erst wieder die Kurven kriegen. Fahrende Autos, ja. Triff ich denn die so einfach? Natürlich net. So, wenn denn? Lande auf der Piste. Ich hoff, es reicht mit der Zeit her. 78, ja, hat gelangt. Looping ausführen. Ach so, jetzt san mer mit dem Flugzeug wieder unterwegs. Ja, Looping sollte möglich sei. Oh, da müssen mer durch. Ja. Das war natürlich jetzt net das, wo mer wollten. Das heißt, neuer Versuch. Also, wir müssen nach der Markierung sofort nach oben drucken und dann Looping ausführen und dann dürfen wir die Orientierung nicht verlieren. Um den zweiten Ring zu erwischen. Ja, ja, ja. 85, passt. Jetzt soll mer eine Rolle mache. Sollte jetzt aa kaa Problem werden. Oh, das wird jetzt gleich Problem beim Abstürzen. Halte A gedrückt. Was möcht er? Ja, wie jetzt? Soll mer erst durchfliegen? Halt aus. Was möcht er denn? Ja, soll mer das gleichzeitig mache, sobald mer die Markierung treffen? Das sagt uns jetzt eh ja. So, also Konzentration. Also ich kapier das im Moment gar net. Was möcht er denn? Flieg auf die erste Markierung zu. Ja, das mache mer. Mach ich was verkehrt? Also checken tu ich's im Moment gar net. Sobald mer drauf treffen, ja. Also aber etwas pingelig. Irgendwie geht das gar net. Ach so, ja, es kann sei, vielleicht, weil ich den verkehrten Knopf druck. Ich sollt ja A drucken, net D. So, seht ihr, so geht das. Man sollte natürlich den richtigen Knopf drucken dabei. So, und jetzt haben wir noch eine Fallschirmlandung. Okay, dann landen wir eben mit dem Fallschirm. Vorne abzutauchen. Links und rechts, um zu rotieren. Aber Moment, da vorne ist unser Ziel. Das war der verkehrte Knopf. Ja, wie geht denn der Ding jetzt auf, der Fallschirm? Ach, da vorn. Ja, kenne mer den? Ach so, wenn mer die Füße anheben. Dann kenne mer vorwärts. Links und rechts kenne mer natürlich den Fallschirm e bissel bewegen. Wir fliegen vorbei. Das is natürlich nicht so geplant. Kenne mer wieder genau in die Mitte? Irgendwie. Also Hauptsach ins Ziel, tät ich sagen. Das geht nicht gut. Moment. Ah, es hat nicht gelangt. 64 %. Warum hat es nicht gelangt? Wir waren doch gar nicht mal so schlecht dran. Vielleicht, weil wir zu lang gebraucht haben. Das wird jetzt hoffentlich besser. Ich glaub, das wird nicht besser. Wo is denn das Ziel? Da kenne mer nicht hin. Oder? Kenne mer da viere? Ein Stück is noch. So, abwärts. 79, ja, das passt. Und somit hätte mer das abgeschlossen. Da bin ich richtig froh drüber.